und nicht zu geben von sehr eigenen Geld Allowance. Ich hätte gern extra Zdocka, gedei zu helfen dem Mariman und zu helfen sich, weit wie ich zu helfen dem jüdischen Volk, als Bekore Mama soll erfüllt werden, der Abtoche von Teira, also doch ist mit Maheres und mit Zareses und mit wie Bekore Mama, die Gula amit ist war Schlemo und befragt ist doch, was ein Kind gibt. Hat sich ein spezieller Schivus, ein Kind vernimmt sich noch nicht mit Mischel und bekommt nicht den Gehalt. Das heißt, die Geld, was bekommt, ist werden abgemessen, wie viel der Älteren geben wir, und nicht gucken die Kabdru, was weiß und mich schaue, wie sie gewähnt, die Friedeke mal, wie die Vater oder Mutter gewähnt gern, als wie viel Geld wird haben, nicht gucken die Kabdru, dass sie auch gemessen, weiß schon viel, wie viel das wird sein, ist also der Wisse, dass er da noch ein Jinja, noch ein Mann oder noch ein heiliger Meister, was dafür haben Geld, guckt nicht auf keine Geschbeines und geht gleich von seiner eigenen Geld, nächste Verdruf, wo die Älteren geben, begnügt sich nicht damit und will dafür haben allein den Schuss von der Mitzvah Tzedoko und in der Ruf begnügt sich nicht damit, was bei sich gepeilt und gegeben als Schum auf Tzedoko, dem ersten Tag. Und gleich als kommt ein neuer Tag, noch ein Tag, ist gleichmäßig in der Mitzvah von Zdoko, in der Mitzvah Teroel, noch ein Brut und noch ein Schum, was gibt auf Zdoko, und als als kommt noch ein dritter Tag, oder der Tag, was noch der ist, jeder Tag gibt als mehr auf Zdoko. A viele, wenn schon gegeben den zweiten Tag 2 Matbeis und den dritten Tag 3 Matbeis. Jeder Tag von Woche geht zu noch ein Matbei und noch ein Matbei. Oder noch mehr wie zu 1 Matbei. Weit, wie Iker, tut was besimchu, turli, wo, wie der Ansag von der Ebersten ist. Der Eberster will, jeder Eid, und Kinder beim Juchon sollen sein so mehr wie Tur lebt, wo der Rebester hat sie Ezekiel als sein Zivis, als seine Zivis Hashem, als sie soll machen von der Welt Adire Leis Borech, weil der Rebester allein will der Rebester Dafke haben, ab den Drusel haben Gora gerissen Einteil, jüdische Kinder, und nicht jüdische Kinder nicht gucken dich auf drauf, was wie der Mond früher, sie haben nicht kein Eiskuck, als sie es wollen bekommen, als spezielle Achnosse, rechnet sich nicht mit keiner Geschbeines, und wie bald, als durchgegangen hat, Tag, weiß als ist ein jüdisch Kind, was darf halten, in einen wachsen, und beim Jucha die ruchnisdicke Sachen und beim Jucha die Mitzvahs. Und der Mitzvahs Atzma mit der Mitzvah von Zdoko ist gleichmäßig den zweiten Tag noch ein Matbeie und den dritten Tag ein dritter Matbeie und also den 4. Tag und 5. Tag und 6. Tag und 7. Tag bis zum 8. Tag, also geht 7 Mal Hisopes. Auf der ersten Zdocke, was gegeben dem ersten Tag, weit, wo Iker tut die alle Sachen, viele, die alle 7 Hisopes, in einem Leben, also das Weltbein, bis Simchuf, Tur, Livo, in einem Leben Goli, in einem Plekten Efen, und man sagt, dass ein jüdischer Kind, was gehört zu Zivis Hashem, der Adrabe, die Eltern lernen sich von dem, weil sie mit darf sein, bis Simchuf, Tur, Livo, als man tut, ein Dover Teig und Doke, wie man Juchot, und tun das Echid in einem Leben, als sie seine Mäßig,
mit jem le jem, und jeder Tag von der Woche, sie doch da jeder Tag von Woche, nach dem ersten Tag, Chanukka, ist jeder Tag von den 7 Tagen von Woche, halten nachher die Eltern im als mäßig sein, in mehr Mitzvah beteile in jeder gute Sache verbunden mit Jüdischkeit und jede gute Sache verbunden mit Juchot, mit der Erziehung von den Kindern, wie Komo sie tun, dass in der Neffen mal besser, besser nicht war gut, auf Einwirken in der Richtung, aber alle Seelen in Nebes, alle Seelen schreien und schochend ist, sondern echt als dieser Rufchen und echt jeder von den Schreien soll sie tun, als besser nicht war gut, wird das echt einwirken auf die jüdische Heise, was gefunden sagt, gar weit, bis die jüdische Heise, was gefunden sagt, in der Pina Nidachas, in der verworfenen Winkel, wie man das so bewiesen hat auf dem Radio, auf der Television, was sie mit 10 Tonnen Chanukka und mit 10 Tonnen als Mädel Lichtlach, also sein Nickel, als ich schon etliche Tage, was halt in ihn zugeben in Mitzvahs. Und man hat das gesehen auf dem Video, was sie mit tut, und bekommt Katzri Teo, ist doch Afal-Pikei noch geblieben, irgendwo ein jüdisches Haus, zu welchem es darf noch kommen, und die Schlichus und der Message, ein Punkt, dass ihre Eltern tun, für ihre eigenen Kinder, als wo sie können, dass der Kind soll wachsen, und wachsen von Tag zu Tag als mehr und mehr, als sie wirken sie auf alle Jeden in der ganzen Welt, als jeder Jid soll werden ein Mechanisch und in der Nähe von Chinuch, mit Heisofa, mit jem zu sein ganzes Zwiebe. Tomer ist dort noch da ein Jid, was mit Dappen noch Mechanisch sein, ist ein Mechanisch oder Mechanisch sie, das lässt sich wegen der Früh, oder ein Mädel, mechanisch sie echt in dem Weg, also uns sich nicht begnügen mit der ersten Szene, mit dem ersten Kind von der ersten Mitzvah. Dort mäßig sein als mehrere Mitzvahs, bis wann nicht mit mäßig Mitzvahs in alle Schäfer Knei haben Nehrer. Aber das ist die Schalke, die Verneinanderteilung von jüdischen Volk, wie sie werden voneinander gezählt, in den 7 Kanim von dem ewigsten Menero und in die Shiva Kanim, bei jeder von sie kommt zu noch mehr Lichtigkeit und noch mehr Warmkeit und noch mehr Lichtigkeit und Warmkeit in der ganzen Zwiebel. Weid, wo Iker, aber man macht die ganze Zwiebel, sie soll sein zugepasst und zugegräht, als bekore Mama soll in ihr Mekuyen werden, als Asida Eretz Yisrael steht es Paschet Bechol HaRotzes, darf es auch hoffen, dass die Kol HaRotzes soll sein zugegräht, auf Mekayim sein, die ist Paschet von Eretz Yisrael, tut jeder Kind, was hängt so von dem, auf Versprechen in dem ganzen Herumseinen, durch seine Chaverim und Chavertes, zu sehr Schreinen und Schreines, auf hereinbringen den Ruach von Eretz Yisrael, was Yisrael ist sich verbunden mit Namen von Yankiv Avinu, was der gewähnt der Mifchar, Shebeovis, der Ezeklibene von alle 3, Avram, Yitzchak und Yankiv, als sagt der Rebischte, jeder jüdisch Kind ist bei ihm Ezeklibene, wie Nesiderenu, der Rebbe der Schwer hat gesagt, wie ein Ben Jochid, ist Ezeklibene bei seinen Eltern und Ezeklibene wie der Mond als ein Ben Jochid, halt in Malzmerer, geben ihm in Bichlal und geben ihm in Sachen von Niedigkeit und geben ihm Besimcha, wie Tuv Livov, wie Hua Iker, das gerät zu dem alle Kol HaRotzes, also werden Roi, a Teke von Miyad, Mamo soll hinzu nicht spaschet werden, Eretz Yisrael,
Und danach wird Eretz Yisrael unheimlich von Bote Knessis und Bote Medroshes von der Erde, wo wir dauern, wo wir lernen Teiro und wo wir es mekaim und wir gibt Mitzvahs und befragt Mitzvahs Tzedoko, a Ruhe gebracht werden und Neile sein von Loschen Aliyah, Teike von Meyad Mamos, Bigula HaMitzis Vashleimo in Atzeno HaGdesha. The Rebbe continued that there is a special mission which is given to all of the children. We know that when the Jewish people left Mitzrayim, they were called the Tzivos Hashem. Wie der Mond früher ist verwendet gesagt, da sollen zusammenkleiden, mit machen jeder von euch als Schliach aufgeben aufs Doko, und wie bald haben wir gefühlt sich in Chanukigel, werden zusammen der Miet und Lechilerisch gern 3 Matbeis, wo sie werden seine verbunden und sie werden eure Geld und eure Tonnen der Miet, wie bei euch kommt es. Und nur darauf, als ihr hat ein Chazok auf 3 Matbeis, wird es dann noch gegeben werden, die 4. Matbeis, wo sie sicher aufgeben aufs Doko und da soll noch mehr verstärken die Ablehnung von Chanukah, was sie bemäßig Kola schon Kula dem ganzen Jahr und darf Ayid zugeben in der Mitzvah V'Teiro und neben Ayid Stamm darf sie tun. Ich sage sicher, dass sie darf man sie tun, Zivis Hashem, jeder Idisch Kind, sei ein Ingele, sei ein Mädele, wer andere aber sie dürfen beweisen, ein lebendiges Beispiel, unheimlich von Heim bei Nacht, was sie wollen bekommen, die 3 Matbeis für sich und 1 Matbei affekt auf Tzedoko, wollen sie gleich beweisen, dem lebendigen Beispiel, was sie ich von sehr Geld, wollen sie geben auf Tzedoko, und Geld, was sie geworden ist, sehr, der Fall, dass sie 3 Matbeis, bei mir wird es ein Schal Chazoko, was hat ich in dem Obzeit von Chesek, als sie sei nicht stark in Niedigkeit und stark in gesund tegen Begashmis, wo der Rebischter Gieße a starken gesund Begashmis und Beruchnis, und in einem Leben, als halten, in einem wachsen, heilig und mäßig mit jedem, wo der Vater sich es verbinden, die Nissin ist, als zum allen Menschen ist mir nach mit dir, ihr sollt wissen sein, dass jeder von euch und jeder von jüdischen Kindern bechol Mokim Sheheim ist ein Ben Jochid bei dem Ebersten, was gibt dem Kola schon Kula alle Sachen, was nicht sich sagt, und bei Sofel Losem am Takin. Und als gibt Mechet in Chanukah-Zeit, Chanukah-Geld. Geld bepasst in sein Verfügung. Und nie die Geld tut dann noch mehr mäßig in Tzedoko, wo der Vater sagt, ist mir das verbinden, das zusammen. Die 3 Matbeis, was mir gibt, auch euch als Chazoke, darf ich 3. Und dann noch der 4. Matbei auf Ayinen, של צדוקו, ואיך ואיך והוא איקר, gleich noch dem Ingen von dem Lernen, gleich noch dem Ingen von Davne Meire Bezibu. Und ich sage ihm dem Meire wie Al-Hanissim noch einmal, und gefragt hat, dass es auch schon der Tag von Seis Chanukah ist, das der letzte Tfilas Meire von einzigen Jahr, wo eine sichere Sache hat, der noch wird man sein, mit der Zehn Hagdesh und mit Ron der Beis Amigdash Ashlishi, gleich noch Chanukah und noch Matei, noch in Seis Chanukah in dem Jem Hashmini und Zugang mit der Salle, alle Sachen, Zugang zu dem Chesek, Begashmi, Sechet Chesek, Beruchnis, auf Mesef sein als Mörder in der Mitzvah V'Teiro Wie fragt noch am Hode
Taste den Sinaskeach auf dem, wo je mehr Chanukah und alle Achter von Chanukah in der Zeit von der Gula Hamitis war Schleime, was wir sein Teke von Milliarden Mammut. Und neben viele Chasre Scholens wird sich verhalten, ein paar Minuten oder ein paar Show, wird mäßig sein, wenn Mitzu wird Elohim noch sein, der Kingolus, und der Achlotzi und befragte Isofe bepashtus, wird noch mehr zuheilen, die Gula Hamitis war Schleimo, wird Nele wird noch können reinhappen, die wie Blik und Neris, Bechatze Skotschecho, in der Beis Amigdosh Ashlishi, Migdosh Adne, Kenen und Yodecho. The Rebbe told us that you are all shluchim to give this tzedakah. The first 3 coins that you're getting is for each and every one of you. And when you receive those coins, it becomes yours. You make a chazakah on it. This is something which gives you more strength. And then you will get the 4th coin. The 4th coin you give to tzedakah. The whole message of Hanukkah is that not just like the days of Hanukkah we increase, so too throughout the whole year we have to keep increasing our mitzvahs. And especially the children of Tzivos Hashem, Jewish boys and girls. They have to be a living example to everybody else. We have to start now in Hanukkah tonight when we receive this special coins, the 3 coins for ourselves and the 1 coin for tzedakah. The Rebbe wants us to add them together from our own coins and from the special coin that he gives us. To give them for tzedakah, and then we will become a living example. And then we will know that we will be strong in Yiddishkeit. And also, we will be strong in health. Shh. And we have to remember that every child, every Jewish child is like an only child for God who gives us everything that we need, plus the extra things. We're going to daven Ma'ariv now. In Ma'ariv, we're going to say Al Anisim. Remember, this is the last day of Chanukah, and therefore this is the last Ma'ariv, and it's the last time we're going to say Al Anisim in Ma'ariv this Chanukah. And surely, the strength that we have, we will continue through this last day of Chanukah to increase and to become stronger. And in that way, God will bring us to Eretz Yisrael, to the Holy Land, to the Holy Mountain, and to the Holy Beis HaMikdash, which will be rebuilt. And there we will still be able to get there in time to light the candles of Hanukkah in the Beis HaMikdash very, very soon, right now with Mashiach. Amen. Please. Shh. Okay, the Rebbe just said that we should sing Sheyabana before the rally is over, before we daven Ma'ariv. First of all, I just want to tell you, the coins will be given to the principals of the yeshivas. The same thing to Beis Rivka. Only the principals of Beis Rivka and the principal of Lubavitch Yeshiva and Alter should come out to receive the coins. And that will be done after Ma'ariv. Before we sing Sheyabana, as it was Rabbi Hecht's custom, after each rally, to give a special bracha to the Rebbe Shlita. All the children used to join Rabbi Hecht in this special blessing. Today we will call upon Rabbi Chaim HaKoyen Gutnick from Melbourne, Australia, with the Shliach of the Rebbe, to lead us in giving the Rebbe the Birchas Kohanim, to which all the children will join in. And we will wish the Rebbe Shlita long life, good health, superhuman strength, and the ability to lead us to Mashiach now. Shh. Children, please stand up. Adonai v'yishmerecha Yo'er Adonai Ponav Eilecha v'chuneka Iso Adonai Ponav Eilecha v'yosem Lecha Shalom V'samu es shmi al bnei Yisrael v'ani avorachem. Amen. Children, now in your seats, Chazan Talashevsky. Rotzo
Please put back the mechitza up. Remember, only the principals from the yeshivas will come up to receive the dime from the Rebbe Shlita. Ach tzadikim yeshvush the hair. Deishmei Rabba Mevarach Leolam Lomel Mai Yisparech V'Shtabach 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 Mekol Chad V'Shirat V'Chad V'Achbaz Amin Amin Amen Yisav Rabba Levat Aminim Akot Amin Yisav Nevakom Handas Gemarai Sedi Ba'asra Deim Di V'Chol Asav Asar Yehi Leil Chen Shlom Rabba Chini V'Chiz V'Rach V'Chayin Anichem Zeyn V'Chil V'Kol V'Kol V'Shmai V'Amen Yehi Shlom Rabba Shmai V'Chayin Teim V'Kol Yisav V'Amen Hey Sesham V'Leim Aviyad Shalom V'Leim V'Kol Yisav V'Amen. Principles only. Why can't they go up from the other side? Children in your seats. Yeah, they're making away already.